Geburt des Schmetterlings. Lässt sich die Geburt eines Schmetterlings ausdenken? Wenn ein Schmetterling ist, ist dies Ausdruck des Lebens, seines im eigenen Wesens. Es ist möglich, dass mich die zarten Flügel des Schmetterlings in andere Räume führen, mich einbeziehen, welche die Raupe nicht kannte. Es ist eine wahre Lebensfreude, die die Raupe zum Schmetterling verwandelte. Das zu wissen, ist nicht wichtig, denn die Raupe kannte das frühere Leben des Schmetterlings nicht. Was wirklich zählt, ist, dass der Schmetterling einfach Schmetterling ist, dass das Leben sich einfach entfaltet, durch seine Harmonie zum Ausdruck kommt, so einfach. Wie kann man Schmetterling sein, im Wirken meines Bewusstseins, wenn ich mir all die Schwierigkeiten, Einengungen und Unruhe vor Augen halte, denen die Raupe begegnet? Das ist einfach, sagt das Bewusstsein. Akzeptiere, ein Schmetterling zu sein, jetzt in diesem Augenblick, und du wirst dich darüber freuen, ein Sommervogel zu sein. So, einfach. Was gilt es zu tun, fragt die Raupe. Da gibt es nichts zu tun, sagt das Bewusstsein. Das ist zu schwierig, sagt die Raupe. Es ist noch einfacher, sagt das Bewusstsein, da die Schwierigkeit nicht mehr besteht. Es genügt zu akzeptieren, dass man nicht weiß, wie die Lebenskraft funktioniert, an ihr Wirken im Leben zu glauben. Das kann ich nicht, sagt die Raupe. Das ist einfach, sagt das Bewusstsein. Du rufst die Lebenskraft, sie ist es, die in dir wirkt. Sie wirkt in dir und wandelt dich zum Schmetterling. Oh nein, sagt die Raupe, wie ist das möglich? Das ist zu schwierig. Und das Bewusstsein antwortet nochmals mit ihrer wunderbaren Geduld, mit ihrer unendlichen Großzügigkeit. Vertraue der Lebenskraft, lasse sie fließen. Aber ich sehe mich als Raupe, sehe all diese Hindernisse, die unüberwindbaren Schwierigkeiten. Was kann es tun? Die Lebenskraft kann alles machen, erwidert das Bewusstsein, denn sie ist es, die alles macht, nicht du. Du weißt nicht wie, und das ist unwichtig. Dein Zweifel an ihrem Wirken hindert sie am Fließen. Rufe deine Hoffnungen, ein Schmetterling zu sein. Rufe deine Freude, frei zu sein. Lass die Lebenskraft dich durchströmen, dich verwandeln, denn sie verändert dich und verwandelt deine Wirklichkeit in Harmonie, in Lebensfreude, welche die Harmonie respektiert. Was tun? Fragt die Raupe. Lass es geschehen, sagt das Bewusstsein. Lass dir Lebenskraft ganz einfach fließen. Wenn du sie rufst, schließe nicht die Türe. Lehne ihr Wirken nicht wegen deiner Zweifel, deiner Schwierigkeiten ab. Im Gegenteil, was auch immer deine Schwierigkeiten sein mögen, lass sie in dir wirken, denn sie befreit dich von deinen Schwierigkeiten, befreit und sie ermöglicht dir die Sichtweise eines Sommervogels. Werde zum Schmetterling und du wirst nie mehr am Boden entlang durch Schwierigkeiten streichen. Rufe die Einfachheit, lasse sie als solches wirken, insbesondere weil du nicht weißt wie. Und du wirst umgehend frei sein. In dem Augenblick, wo du der Lebenskraft die Tür öffnest, wirst du wissen, wie mit allen anderen Schmetterlingen spielen, in der Freude, in der Harmonie der Natur. Vertraue der Lebenskraft, selbst wenn du nicht weißt, wie das geht. Das ist nicht schwierig, denn es ist die Lebenskraft, die wirkt, und in dieser Lebenskraft liegt die Kraft des Wirkens der göttlichen Harmonie, die du in aller Demut rufst, im Wissen um ihre Kraft. Und so wird der Sommervogel auch mit der Libelle spielen, in die Schätze der Blumen und mit der reinen Quelle der Lebensgeheimnisse navigieren.
Oh ja, ich nehme das an, nehme das an, nehme das an. Und danke, danke, danke in dieser Dichte der Harmonie, in der konkreten Kraft der göttlichen Harmonie. So leidet das menschliche Wesen nicht mehr an seinem Verdruss, aber im Wirken des heiligen Flusses akzeptiert das menschliche Wesen zu entdecken, auch wenn es nicht weiß, wie der heilige Fluss wirkt. Der Mensch ist befreit von chaotischen Sachzwängen, wird zum bewussten Darsteller und Friede wohnt auf Erden. Oh ja, das ist mir lieber, und mit meinem ganzen Wesen nehme ich den Schmetterling der fließenden Güte an. So sei es, so sei es, so sei es.